Was geht ab, meine Freunde? Jungs, zwischen der Berg am begrüße ganz herzlich zum neuen YouTube-Video. Und zwar zum Vlog Nummer 50 oder so. Wir sind gerade in den Bergen. Irgendwo. In der Schweiz, Kanton Schweiz. Ich zeige euch noch ein bisschen mehr. Schön ist es hier oben. Wir hätten eigentlich etwas von unten sollen filmen, aber dort ist noch gar nicht. Aber wenn wir da oben sind, gibt es mehr Aussichten. So, jetzt sind wir da oben gewesen und es war mega schön gewesen. Und mal schauen, was die Woche noch so wird passieren. Let's go. So, wir sind gerade am Blausee, das ist der nächste Tag. Und mal güchseln, was uns hinbringt. Dort hinten laufen wir. Das ist das ganze Ding. Das ist der ganze Blausee. Für das haben wir zuerst noch ausgesehen zu dem gesehen. Sprachen lernen, Babbel. Ist fast wie am Gaubasee. Gell? Maschallah. Aber man muss sagen, im Herbst sieht es schon schön aus. Überall die Bäume und so und Blätter. Was? Sieht schöner aus. Ja. Doch, ist schön. Doch, doch. Also von da sieht es schon schön aus. Einfach wegen den Blättern und so. Aber sonst kann man auch Gaumasee gehen. Bessere, sieht es ein bisschen besser aus. Ja. Das gibt's heute. All die Burger da. Ja. Ja. Ich gönn mir jetzt. So, meine Damen und Herren, heute ist schon Mittwoch. Gestern waren wir am Blausee, gewesen, haben wir auch schon etwas gesehen. Und auch nachher sind wir noch auf Bern gegangen, habe ich mir eine Jacke gekauft. Die sehen wir wahrscheinlich die Woche auch noch irgendwann. Und heute ist Mittwoch oben. Heute sind wir ein bisschen in der Weltgeschichte rumgefahren, noch ins Spital, weg Gips, bla bla. Und oui. Sonst ist heute nicht viel los. Ich bin jetzt noch an einem Turnier da, oder was immer, das ist eine, vom Grisha Yeti. Ich weiß nicht, ob ihr ihn kennt, das ist auch ein Streamer. Oder das ist ein Streamer auf Twitch, der nice Content macht, mashallah. Wird unten verlinkt. Und er ist, wir machen jetzt einfach so ein Among Us mit ganz vielen Schweizer Streamern. Und ich bin auch eingeladen worden. Und sonst noch schauen, was die Woche so passiert. Morgen noch eine Serie schauen. Und ja. Aber ich glaube, die Woche habe ich schon sehr viel aufgenommen. Let's go. Wir sind gerade am Serie schauen. Wir haben Momos und Peking-Ente bestellt, mashallah. Und Private Practice sind wir am schauen. Das ist irgendetwas von Grey's Anatomy, einfach jetzt eine andere Serie. Über die eine Frau. Frau Edison heisst sie noch. Genau, mal schauen, was die Woche noch so wird passieren. Let's go. So, meine Damen und Herren, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und dann würde ich sagen, schöne, wir miteinander. Hello there.